Schakalaka im Bett oder im Auto? Auto definitiv, ja. Also ich mag es halt, wenn es so eng ist. Eng. Und man halt so viel kuschelt, das ist viel intensiver als im Bett. Beim Bett ist es so langweilig, weißt du, das ist immer dasselbe. Aber ja, beim Bett hast du auch wieder die Entspannung. Oder stell dir vor, du hast so eine Matratze im Auto, das wäre nice. Weil das ist so campingmäßig. Ja, und dann kannst du halt die ganze Nacht rumpoppen, weißt du. Und du kannst überall hinfahren. Ja, poppen fahren, poppen fahren. Oder beim Autofahren einblowen. Ja, das ist doch nice. Aber der Kofferraum muss dafür zu sein. Aber einmal habe ich halt die Handbremse mit dem Dingeldong verwechselt. Ja, das war ein bisschen peinlich.